In diesem Video nähen wir diese ausgestellte Bluse mit Schleifen vorne. Ist ein bisschen größer geschnitten und das Schnittmuster, falls du das noch nicht hast, das habe ich dir in der Infobox verlinkt. Der Schnitt eignet sich besonders gut für Baumwollstoffe. Du kannst aber auch richtig schöne, leichte, fließende Stoffe nehmen, wie Viskose, Leinenstoffe, vielleicht auch ein Chiffon. Das wurde im Probenähen auch zweimal vernäht. Das sieht auch sehr schön aus. Dann habe ich 3 verschiedene Versionen für dich. Einmal eine kurze, also eine Cropped-Version. Hier würde ich dir aber empfehlen, auf jeden Fall 5 cm Länge hinzuzufügen. Die kannst du ja später immer noch kürzen, falls das zu lang ist. Dann hast du eine Standardversion, das ist hier die Version aus dem Video, und dann noch die Kleidversion. Und bei dem Schnitt werden die Ärmel und die Stufen gekräuselt, deshalb zeige ich dir jetzt als erstes eine gute Technik dafür und die kannst du dann später in den einzelnen Schritten anwenden. Als erstes nähe ich 2 parallele Nähte entlang der offenen Kante. Dafür erhöhe ich aber die Stichlänge auf die höchste Stufe, das ist jetzt in meinem Fall die Stichlänge 5. Und ganz wichtig, ich ziehe jetzt auch erstmal den Ober- und Unterfaden hoch und lege den nach hinten raus weg. Und wenn du jetzt anfängst zu nähen, dann ist es wichtig, dass du nicht vorwärts und rückwärts nähst, um die Naht zu verriegeln, denn wir wollen ja, dass sie offen ist, damit wir gleich mit den Fäden anfangen können zu kräuseln. Ich nehme jetzt also hier meinen Stoff und nähe jetzt entlang der offenen Kante mit einer Nahtzugabe von 0,5 cm, also auf jeden Fall innerhalb der Nahtzugabe sollte das sein. Und das mache ich zweimal. Man kann das theoretisch auch mit einer Naht machen und schon mit einer Naht kräuseln. Würde ich ein bisschen von der Strecke abhängig machen. Wenn das eine große Strecke ist, sieht es einfach schöner aus, wenn du das mit 2 Nähten machst. Nimm dir jetzt an einer Seite den Oberfaden und an der anderen Seite den Unterfaden. Das ist ganz wichtig, dass du nicht am selben Faden ziehst. Das funktioniert natürlich nicht. Und dann kannst du anfangen, den Stoff zu kräuseln. Verteil die Kräusel dann so, wie dir das gefällt. Und sobald du mit dem Ergebnis zufrieden bist, kannst du dann das andere Stoffstück rechts auf rechts aufeinander legen und dann mit der 1 cm Nahtzugabe entlang nähen. Es kann sein, dass du die Hilfsnaht jetzt noch siehst. Die kannst du dann einfach mit einem Nahttrenner schnell auftrennen und so sieht das Ergebnis aus. Und das kannst du jetzt gerne anwenden im weiteren Video. Wir starten als erstes mit den Schleifen. Es ist egal, welche Version du nähst, die müssen wir auf jeden Fall vorbereiten. Dafür nehme ich mir die Schnittteile für die Schleifen und lege die rechts auf rechts aufeinander. Und jetzt kannst du einmal die kurze Seite und die lange Seite abnähen. Das ist eine Variante, die musst du dann aber wenden. Und das Wenden und Umbügeln, ja, ist nicht für jedermann. Ich mache das zum Beispiel so, dass ich das links auf links aufeinander lege, habe aber vorher schon die kurzen Seiten abgebügelt und nähe das dann links auf links zusammen. Hier hast du aber eine sichtbare Naht. Das muss dir bewusst sein, bevor du deine Technik auswählst. Jetzt starten wir mit der Nähanleitung. Dieser erste Schritt ist aber nur für die Standardversion. Wenn du die Cropped oder die Kleid-Variante nähst, dann kannst du ein bisschen vorspulen. Für die Standardversion nähen wir nämlich im ersten Schritt die Stufen an. Dafür kräusel ich das Schnittteil entsprechend, die vordere Stufe, und lege die rechts auf rechts an meinem Vorderteil und nähe damit 1 cm Nahtzugabe entlang. Wenn ich die Stufe annähe, dann siehst du hier, wie ich die Stufen immer während des Nähens zurechtlege, damit die wirklich gerade liegen. Das sieht nämlich nicht so schön aus, wenn die dann im Winkel liegen, das sieht man auch später. Überprüf jetzt mal auf rechts, ob das alles auch schön aussieht und wenn du mit dem Ergebnis zufrieden bist, dann nähe das mit der Overlock oder mit einem Zickzackstich ab. Den Schritt wiederhole ich für das zweite Vorderteil und für das Rückteil. Auf dem Rückteil haben wir eine etwas längere Strecke. Am besten unterteilst du dir das einfach in 3 Abschnitte und dann kannst du die Falten schön zurechtlegen. Auch hier noch mit einem Zickzackstich oder der Overlock versäubern. Ab jetzt gilt die Nähanleitung für alle 3 Versionen. Wir legen also jetzt das Vorderteil rechts auf das Rückteil und schließen erstmal die Schulternähte. Die Schulternähte kannst du dann auch schon mit einem Zickzackstich oder deiner Overlock versäubern. Und genau das mache ich jetzt auch für die Seitennähte. Die lege ich mir auch rechts auf rechts aufeinander und nähe die Seiten zusammen. Hier ist es wichtig, wenn du die Standardvariante nähst, dass die Stufen genau aufeinandertreffen. Nimm dir jetzt deine Schleifen, die du ja vorbereitet hast, und leg die rechts auf das Vorderteil. Du findest ja hier die kleinen Knipse und die zeigen dir genau, wo du die Schleifen positionieren musst. Falls du Nähanfängerin bist, würde ich dir empfehlen, die Schleifen schon mal mit einer kleinen Hilfsnaht festzunähen innerhalb der Nahtzugabe. Dann kann nämlich im nächsten Schritt nicht so viel passieren. Oder du machst es so wie ich und vernähst das Ganze in einem Schritt. Dann nimm dir jetzt das Center Front Binding Schnittteil und leg das rechts auf das Vorderteil bzw. die Schleifen. Das stecke ich mir mit ein paar Klammern fest und nähe das mit 1 cm Nahtzugabe rechts auf rechts zusammen. Achte darauf, dass die Schleifen wirklich gerade aufliegen, denn hier wollen wir auch keinen Winkel oder so haben, sondern es soll wirklich gerade sein. Bügel das Ganze jetzt richtig ordentlich und gut ab. Kannst auch gerne ein bisschen Dampf nehmen. Und die linke Seite schaut jetzt nach oben. Wir falten
unten jetzt die offene Kante um die Nahtzugabe und bügel das auch nochmal um. So kannst du nämlich jetzt im nächsten Schritt einfacher und sauberer stecken und dann auch nähen. Die offene Kante inklusive Nahtzugabe falte ich jetzt nochmal um und damit verschwinden die offenen Kanten und die Schleifen schauen jetzt aus der Kante heraus. Und so haben wir eine richtig schöne, saubere Kantenverarbeitung. Steck dir das richtig gut fest und dann nähst du das knappkantig mit einem Geradstich von links ab. So sieht das jetzt aus. Ich finde das eine richtig schöne Verarbeitung. Und genau das machen wir jetzt auch mit dem Halsausschnitt. Dafür habe ich jetzt hier das entsprechende Schnittteil, das ist Neckbinding. Und hier ist es ganz wichtig, dass das Schnittteil im schrägen Fadenlauf zugeschnitten ist. Du siehst hier, ich kann das ein bisschen dehnen. Und das liegt daran, dass es eben schräg zugeschnitten ist. Und das brauchen wir, damit sich das Schnittteil richtig schön um den Kragen rumlegt und wir später keine Falten haben beim Nähen, aber dass es dann auch beim Tragen einfach schön liegt. Ich stecke das jetzt mit Klammern fest, aber lass den Anfang und das Ende des Schnittteils 1 cm überstehen. Je nach Stoff, wenn du so einen sehr dehnbaren Stoff hast, also der dann im schrägen Fadenlauf dehnbar wird, dann bleibt da auch ein bisschen mehr überstehen. Das können wir gleich abschneiden. Am Ende sollte da auf jeden Fall 1 cm circa überstehen. Auch das bügele ich wieder von rechts ab, schön die Naht auseinander, damit wir das jetzt sauber und ordentlich umfalten können. Den 1 cm, den wir hier überstehen lassen haben, den schlage ich jetzt auch erstmal um und so versäubern wir die offene Kante, dass die dann nicht später rausguckt. Und dann verfahre ich wieder genauso wie vorher. Ich schlage die offene Kante und die Nahtzugabe nochmal um und so entsteht eine richtig schöne, scharfe Kante. Das Stecken und das Nähen kann so ein bisschen tricky werden. Hier musst du wirklich langsam nähen, gegebenenfalls die Nadel mal stecken lassen und das Nähfüßchen heben. Und am Ende angekommen möchte ich nicht sehen, dass hier so ein Winkel entsteht, sondern dass wir wirklich gerade aufliegen, dass wir hier einen richtig schönen, sauberen Abschluss haben. So sollte das jetzt aussehen. Optional kannst du das jetzt nochmal knappkantig abnähen an beiden Enden. Hier an meiner blauen Version fand ich das nicht so schön, aber hier an der weißen Version habe ich das zum Beispiel gemacht und da finde ich, sieht das sehr schön hochwertig aus. Als nächstes bereiten wir die Ärmel vor. Dafür habe ich einmal das Ärmelschnittteil rechts auf rechts aufeinander gelegt und die lange Kante abgenäht. Und da der Ärmel sehr viel Mehrweite hat, müssen wir die Mehrweite kräuseln, damit das in die Armhöhle passt. Wir kräuseln aber nur von Knips zu Knips, das ist ganz wichtig. Leg dir die Falten erstmal grob zurecht, wir machen das dann gleich schöner und genauer. Ich lege jetzt das Vorderteil mit der linken Seite zu mir und den Ärmel wende ich auf rechts und dann kannst du den Ärmel rechts auf rechts in das Oberteil legen. Als allererstes stecke ich mir die Nähte aufeinander als Orientierungspunkt und bis zu den beiden Knipsen kannst du ja einfach flach stecken. Da trifft der Stoff flach aufeinander. Als nächstes suche ich mir den Knips der Schulternaht, denn da weiß ich, dieser Punkt muss auf die Schulternaht treffen und stecke mir das mit einer Klammer fest. Und jetzt lege ich mir die Falten von Knips zu Schulternaht zurecht. So habe ich mir nämlich die lange Strecke unterteilt und kann mir den Ärmel jetzt richtig schön zurechtlegen von Knips zu Schulternaht zu Knips und so die Kräusel auch gleichmäßig verteilen. Lass dir dafür auch ruhig ein bisschen Zeit, denn das soll ja wirklich schön aussehen. Das Ganze nähst du wieder mit 1 cm Nahtzugabe an und auch hier achte ich darauf, dass die Falten immer schön liegen, während ich nähe. Das versuche ich immer im Blick zu haben. Wende das jetzt mal auf rechts und schau, ob die Falten auch wirklich so gut liegen, ob du mit dem Ergebnis zufrieden bist. Falls ja, dann kannst du die offene Kante direkt mit dem Zickzackstich oder der Overlock versäubern. Und wenn du jetzt schon an der Overlock sitzt, dann machen wir direkt weiter mit dem Ärmelsaum. Der Ärmel wird ja mit einem Gummi vernäht, deshalb werden wir jetzt hier einen Tunnelzug nähen. Das kannst du auf alle möglichen Weisen nähen. Ich mache das so, dass ich die offene Kante erstmal mit der Overlock abnähe, das Ganze dann umbügeln. Nicht wundern, das ist jetzt bei mir ein bisschen größer, weil ich ein breiteres Gummiband nehme. Mach das so, dass da dein Gummiband perfekt reinpasst. Wenn du 1 cm nähst, dann solltest du ca. 1,5 cm an Tunnel zur Verfügung haben, um das gut durchziehen zu können.
Jetzt schneide ich mir mein Gummi zu. Auch das ist komplett individuell. Hier kannst du wirklich selbst designen, wie du es haben möchtest. Vorgesehen ist es, dass das Gummi nicht eng anliegt, sondern da soll ruhig ein bisschen Platz sein. Das ist quasi eine andere Methode, um den Stoff schön zu kräuseln. Dementsprechend schneide ich mir das zu und nehme hier eine Sicherheitsnadel und fädel das Ganze durch die Wendeöffnung, die ich hier gelassen habe. Probier das Oberteil und den Ärmelmark an und schau mal, ob dir das so gefällt. Falls ja, dann kannst du jetzt die Wendeöffnung schließen. Ganz wichtig ist, dass du, wenn du jetzt hier lang nähst, dass der Stoff da flach aufliegt. Also wir wollen nicht über Kräusel drüber nähen oder dass da Falten entstehen. Deshalb greife ich den Stoff von hinten und von vorne und stretche das Gummi und nähe währenddessen. Die Nähte sollten von außen genau aufeinandertreffen. Und damit sich das Gummi beim Waschen oder beim Tragen nicht verzerrt oder dreht, möchte ich das noch befestigen und das mache ich hier in dieser Naht, in der Seitennaht und von rechts. Ich nähe also genau in der Naht das Gummi fest und so sollte man die Naht von außen ganz wenig oder sogar gar nicht sehen. Falls du die Cropped oder die Standardversion nähst, dann bist du jetzt schon fast fertig mit der Bluse. Jetzt kannst du nur noch den Saum nähen. Ich finde das hier ganz schön, so einen schlanken, einen dünnen Saum zu machen. Bügel die offene Kante einfach mal knapp um und schlag das Ganze nochmal um und nähe das knappkantig ab. Falls du die Kleidvariante nähst, dann müssen wir dann noch ein paar Schritte weiter nähen. Nimm dir dafür jetzt die Stufen für das Kleid und leg die rechts aufeinander und nähe die kurzen Seiten mit einem Geradstich zusammen und versäuber die offenen Kanten mit der Overlock oder einem Zickzackstich. Das ganze große Schnittteil muss jetzt einmal gekräuselt werden. Leg die Kräusel auch erstmal grob zurecht, so wie es schön aussieht. Die Details machen wir jetzt im nächsten Schritt, denn jetzt lege ich den Rock rechts auf das Oberteil. Also das Oberteil liegt quasi im Rock. Und hier machen wir es genauso wie bei den Ärmeln. Ich orientiere mich jetzt erstmal an den Seitennähten. Also die Seitennähte sollten genau aufeinander treffen. Die langen Strecken für das Vorder- und Rückteil, die unterteile ich mir nochmal jeweils in die vordere Mitte und hintere Mitte und verteile dann die Kräusel zwischen meinen Abständen entsprechend, sodass es gleichmäßig verteilt ist. Auch hier wieder nimm dir genug Zeit, dass das wirklich schön ist. Auch hier wende das erstmal auf rechts und überprüf, ob die Kräusel wirklich schön geworden sind, ob das so schön fällt, ob du zufrieden bist. Wenn ja, dann kannst du jetzt einmal ringsherum alles versäubern mit einem Zickzackstich oder deiner Overlock. Und damit die Nahtzugabe sich jetzt nicht hier immer nach außen dreht, würde ich das nochmal knappkantig von außen feststeppen. Nimm dir dafür unbedingt ein Garn in der passenden Farbe zum Stoff. Ja, jetzt nur noch den Saum und dann bist du auch schon fertig. Ich bevorzuge hier wieder so einen kleinen Saum. Das Ganze einfach mit 0,5 cm abbügeln, umschlagen und knappkantig abnähen. Und damit ist dein Kleidungsstück fertig. Ich hoffe, es gefällt dir. Kommentier gern mal, welche Version du genäht hast und aus welchem Stoff. Falls dir der Schnitt und die Nähanleitung gefällt, dann freue ich mich wie immer, wenn du das Video likest oder vielleicht sogar auf meinem Kanal vorbeischaust. Dort findest du ganz viele Nähanleitungen, immer mal wieder kostenlose Schnitte und andere Nähideen. Wir sehen uns sehr bald zu einem neuen Video.